Blende 16, 1,250, entlang um 8 Meter. Diese gute afrikanische Luft, so dumm, dass dieser Rinderschenkel so weit weghängt. Begrüßt man so seine heimkehrenden Löwen. Wenn ich, wenn ich dich nicht kriege, dann fresse ich mich selber, selber auf. Natürlich, eine Rolle. So etwas kann auch nur mir passieren. Salam Aleikum, alter Löwe. Wie gut, dass du in unseren Teller gefallen bist. Jetzt musst du nur ein paar Stunden hungern, dann werden wir dir einen schönen fetten Braten vorwerfen. Und den sollst du dann sehr rasch aufrichten. Und vielleicht bekommst du auch einen noch fetteren Nachtisch. Wieder warten. Oh je, das Glückste für einen hungrigen Löwen ist ein besonder Schlaf. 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 Untertitelung. BR 2018